Im Herzen Nordgriechenland, auf der Halbinsel Halkidiki, heissen wir Sie herzlich willkommen im Akratos Beach Hotel. Auf einem Hügel direkt am Ägäischen Meer gelegen, bietet das Akratos Beach Hotel den perfekten Ausgangspunkt für einen erholsamen Strandurlaub sowie für Ausflüge in die nächste Umgebung, in der es viel zu entdecken und zu genießen gibt. Die Architektur des Hotels ist dem Stil der alten Klöster nachempfunden und sorgt für einen ganz besonderen Charme. Der große Swimmingpool des Hotels lädt den ganzen Tag zu vergnügtem Schwimmen und Planschen ein. Selbstverständlich sorgen Rettungsschwimmer für sicheres und ungefährliches Baden. Vor dem Hotel finden Sie einen der schönsten Sandstrände der Gegend mit Blick auf die gegenüberliegende Insel Amulyani. Eine Vielzahl an Liegestühlen und Sonnenschirmen laden jederzeit dazu ein, einmal so richtig die Seele baumeln zu lassen. So richtig auspowern können Sie sich nicht nur im Wasser, sondern auch auf dem Beachvolleyballfeld, auf einem Fussballfeld und in einem großzügigen Fitnessraum. Familien und Kinder genießen im Akratos Beach Hotel einen besonderen Stellenwert. Deswegen gibt es viele Spielgeräte und mehrmals täglich professionelle Animationen. Die Zimmer sind ganz auf ihre Bedürfnisse zugeschnitten. So gibt es alles vom klassischen Doppelzimmer bis zur großzügigen Familienunterkunft. Jedes Zimmer ist dabei mit moderner Klimaanlage, Fernseher, eigenem Bad und Föhn ausgestattet. Ganz besonders stolz sind wir auf den wundervollen Blick über die Ägäis von den Balkonen unserer Zimmer. Auch für Ihr leibliches Wohl ist in unserem Restaurant stets gesorgt. Mit dem All-Inclusive-Paket können Sie von einem reichhaltigen Buffet mediterraner und internationaler Küche Ihr persönliches Lieblingsgericht wählen, das von unseren Küchenchefs jeden Tag neu mit viel Liebe und frischen Zutaten der Saison zubereitet wird. Die hauseigenen Bars versorgen Sie dabei stets mit den richtigen Getränken. Und so verbringen hier jedes Jahr Gäste aus ganz Europa einen schönen und unvergesslichen Urlaub.